Welteinander. Mein Name ist Marcel und ich heiße euch ganz herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf Drawing Like a Sir. Heute zeige ich euch mein Uzumaki Naruto aus Naruto Ultimate Ninja Storm 3 Full Burst zeichnet. Eigentlich wollte ich ja heute das Commentary-Video mit meinem Kumpel posten, allerdings hat das Video brutale Überlänge. Und deswegen muss ich das leider noch etwas bearbeiten. Also gebt euch so lange hiermit zufrieden und freut euch darauf. Nächste Woche kommt das versprochene Video. Sorry dafür. Aber ohne größere Vorreden fangen wir jetzt einfach mal an mit dem klassischen Kreis für den Kopf. Und diesen Kreis durchteilen wir einmal in der Mitte mit einem vertikalen Strich. 2 horizontale Guidelines brauchen wir aber schon noch für sein Gesicht. Und aus diesem Grund zeichne ich eine horizontale Guideline erstens, wo der Kreis aufhört, und eine horizontale, wo der Strich aufhört. Dafür ist die untere natürlich sein Kinn. Die Gesichtsform erhaltet ihr, wenn ihr jetzt alle Guidelines miteinander verbindet. Bedeutet Kreis und die beiden Striche. Achtet allerdings darauf, dass die obere Guideline um einiges breiter ist. Nämlich Naruto hat ein etwas rundlicheres Gesicht und das kommt auch bei seiner Gesichtsform ganz klar zur Geltung. Ach Leute, ihr kennt mich doch. Was als nächstes kommt, ist doch irgendwie voll offensichtlich. Und zwar der Stickman, den ich immer einzeichne. Dabei, für die Leute, die das zum ersten Mal machen, ist es wichtig, dass ihr jetzt bei jedem Gelenk einen Kreis einzeichnet. Bedeutet bei Schultern und bei Ellenbogen, natürlich aber auch bei den Händen. Und den Rest, den verbinden wir einfach mit Strichen. Das sieht anfangs natürlich noch etwas sehr provisorisch aus, aber das ändern wir gleich. Wichtig ist nur, dass das Grundgerüst von Naruto steht. Jetzt können wir Naruto ein bisschen Körpermasse geben. Ich finde es ganz gut, dass Naruto etwas, dicklicher ist als andere Shonen-Anime-Protagonisten. Der Grund aus dem ist einfach, dass Narutos Figur etwas bodenständiger und realistischer ist. Finde ich auch nicht schlecht. Könnt ihr auch gerne so einzeichnen wie hier. Den Rest vom Körper lassen wir jetzt aber vorerst mal in Ruhe. Es war mir einfach nur wichtig, dass wir die Größenverhältnisse richtig hinbekommen und dass der Stickman nicht komplett ausgearbeitet wird. Wichtig ist jetzt erst einmal Narutos Frisur. Die hat mich als Kind immer ziemlich abgefuckt, aber ich habe eine Methode, wie er die originalgetreu hinbekommt. Und zwar, indem wir Naruto einen Afro geben. Und um diesen Afro zeichnen wir nochmal einen Kreis drumherum. Sieht anfangs sehr kompliziert aus, aber ihr werdet gleich sehen, warum ich das eigentlich mache. Ich persönlich habe nicht abgezählt, wie viele Zacken Naruto auf seinem Kopf hat und ich muss gestehen, ich bereue es auch nicht. Es ist doch eigentlich ganz gut geworden. Den Tipp, den ich euch hierbei geben kann, ist, bleibt innerhalb von diesen beiden Kreisen, die wir vorhin gemacht haben. Auf diese Art und Weise können die Zacken nämlich nicht zu groß und nicht zu klein sein. Ihr habt ja nämlich im Vorhinein schon festgelegt, wie groß die Kreise sind. Deswegen ganz wichtig, eure Kreise müssen ungefähr genauso groß sein wie meine. Wenn wir die Zacken eingezeichnet haben, können wir die Kreise allerdings wieder ausradieren. Die brauchen wir jetzt nämlich nicht mehr. Was wir allerdings brauchen, ist Narutos Stirnband. Und ich habe seine Ohren übrigens auch noch mit dazu gezeichnet, falls ihr es nicht gesehen habt. Wir arbeiten uns jetzt nach und nach von oben nach unten. Das bedeutet, als nächstes geben wir seinem Stirnband ein paar mehr Details und lassen ein paar Strähnen von Naruto lässig drüber fallen. Mit den Augen haben mit Abstand die meisten Leute Probleme, nicht so wie ich mit dem Mund. Deswegen zeichnen wir eine eigene Guideline alleine für die Augen ein und auf diese Guideline setzen wir jetzt später 2 Kreise. Die beiden eingezeichneten Kreise sollten natürlich dieselbe Größe haben. Achtet darauf, es ist wichtiger, als ihr anfangs vielleicht denkt. Und abgesehen davon habe ich übrigens noch sein Konoha-Symbol in sein Stirnband mit eingeritzt. Als nächstes zeichnen wir seine Augen jetzt ein bisschen förmiger. Ich fand es immer irgendwie ziemlich ironisch, dass seine Augen, wenn man die Pupille mit einbezieht, irgendwie immer so ein bisschen aussehen wie das Konoha-Zeichnen selbst. Und daran könnt ihr euch auch sehr gerne halten. Übrigens, ihr wisst, ich halte mich immer sehr gerne an die Originalvorlage. Aus diesem Grund habe ich sein rechtes, oder von ihm aus gesehen sein linkes Auge, ein bisschen enger zusammengekniffen gezeichnet. Das war auf der Originalvorlage auch so, also auf dem Cover von dem Videospiel. Als nächstes habe ich die Hilfslinien in den Augen ausradiert und habe ihm noch seine Augenbrauen verpasst. Apropos Hilfslinien ausradieren, die horizontale Hilfslinie auf Höhe seiner Augen, die kommt auch weg. Und abgesehen davon können wir ihm gleichzeitig auch noch eine Nase, eine Falte und in jedes Auge eine Iris verpassen. Jetzt wären wir fast fertig mit dem Gesicht. Also würde ich sagen, bekommt Naruto von uns noch eine Pupille, ein Highlight in jedes Auge, eine Nase und ja, auch einen Mund. Mit Narutos Gesicht wären wir dann soweit eigentlich fertig. Bedeutet, Hilfslinien können raus und wir tun nochmal seine ikonischen Striche jeweils auf beiden Wangen mit einzeichnen. Weiter geht's mit Narutos Outfit und das habe ich jetzt persönlich einfach mal so gezeichnet, wie es auf der Vorlage war. Wenn ihr Probleme mit irgendwelchen Falten oder Faltenwürfen habt, dann würde ich euch einfach empfehlen, so nachzuzeichnen, wie ich das hier gezeichnet habe. Man bekommt mit der Zeit einfach ein Gefühl dafür. Wenn ihr das noch nicht habt, dann ist Abzeichnen ja auch keine Schande.
Jetzt kommen die ganzen Einzelheiten in sein Outfit, wie beispielsweise seinen Reißverschluss und das Muster. Abgesehen davon könnt ihr noch gerne anfangen, seine Hände einzuzeichnen. Die habe ich hier einfach mit simplen geometrischen Formen vorgezeichnet, gerade dass man später nicht durcheinander kommt. Wenn ihr noch irgendwo auf eurem Bild Hilfslinien oder einen Stickman etc. habt, dann könnt ihr die jetzt ausradieren, denn wir sind fertig mit der Zeichnung. Ich würde sagen, wir können uns dem nächsten Schritt widmen und das wäre natürlich das Inking. Wie sonst auch immer bin ich die Zeichnung mit meiner Tusche und Feder nachgegangen. Ihr könnt natürlich auch gerne Fine- oder Multiliner dazu benutzen. Es liegt an euch, was ihr dazu lieber haben möchtet. Wichtig ist auch noch, ich habe vergessen beim Vorskizzieren die Schlaufen von seinem Stirnband einzuzeichnen. Die könnt ihr jetzt auch noch nachholen, wenn ihr möchtet. Aber soweit gibt es eigentlich nicht mehr viel zu sagen. Außer, dass wir jetzt mit dem letzten Schritt weitermachen können. Also fangen wir an mit der Koloration. Und die beginne ich natürlich wie sonst auch mal mit Narutos Haut. Diese Haut habe ich dieses Mal nicht mit E50, sondern mit E00 grundiert. Hat einfach den Grund, dass Naruto eine etwas dunklere Haut als Ichigo und Co. hat. Mit derselben E00 bin ich jetzt die ganzen dunklen Stellen bei Narutos Haut nachgefahren. Könnt ihr 2, 3, 4, 5 Mal machen, je nachdem wie dunkel ihr die dunklen Stellen haben möchtet. Ein guter Kontrast ist nie verkehrt, gerade bei Anime-Optik könnt ihr das natürlich sehr gerne machen. Narutos Haare bin ich mit Y13 nachgegangen. Und schattiert habe ich seine blonde Mähne mit Y15. Wichtig ist hierbei, wenn ihr diese Töne nicht habt, wenn ihr andere Gelbtöne habt, ist es natürlich auch vollkommen legitim, wenn ihr die Gelbtöne benutzt, die ihr möchtet. Es muss nicht 1:1 derselbe Farbton sein, den ich hier verwende. Mit B02 und B05 könnt ihr euch jetzt um die Augen kümmern. Lasst dabei aber eine weiße Stelle frei, wenn ihr möchtet, dass Naruto später noch ein Highlight hat. Wenn ihr einen Gelstift habt, dann müsst ihr euch darum aber keine Sorgen machen. Jetzt kommt die Härteprüfung schlechthin, und zwar Narutos Outfit. Das müsst ihr natürlich an den dunklen Stellen dunkel kolorieren und das habe ich hier einfach mal mit C5 gemacht. Könnt ihr natürlich auch C7 oder komplett schwarz nehmen, je nachdem was ihr dabei hier möchtet, aber im Original war es C5, also ein dunkles Grau, und das habe ich in diesem Fall einfach mal so übernommen. Wichtig ist jetzt hierbei, dass man die ganzen hässlichen Striche im Nachhinein nicht mehr sieht. Diese deckende Fläche erhaltet ihr, wenn ihr schnell über das Bild drüber koloriert, solange die Farbe noch flüssig ist. Dann dürftet ihr da eigentlich kein Problem dabei haben. Ist zwar gewöhnungsbedürftig, aber hey, jeder hat mal klein angefangen. Sein Stirnband koloriere ich mit C1, C3 und C5. Dabei tue ich den hellsten Ton benutzen, um sein komplettes Stirnband zu grundieren, und danach tue ich immer kleinere Stellen mit immer dunkleren Farben nachgehen. Das Prinzip an sich ist eigentlich ganz einfach und an diesem Punkt auch wirklich selbsterklärend. Den orangenen Teil von Narutos Kostüm habe ich mit YR16 grundiert, allerdings noch nicht schattiert, das kommt später. Jetzt schattieren wir unser komplettes Bild. Und den Anfang hierbei macht Narutos Auge. Gerade so ein bisschen zum Warmwerden habe ich das schon mal grau schattiert. Als nächstes ist sein Jumpsuit an der Reihe. Den habe ich bei den grauen Stellen mit C7 und an den orangenen Stellen mit C5 schattiert. Ihr seid fertig mit eurer Zeichnung. Alles, was ihr jetzt noch machen müsst, ist vielleicht ein paar Highlights setzen. Das habe ich hier in diesem Fall mit einem Gelschreiber gemacht. Müsst ihr natürlich nicht machen, aber ihr könnt natürlich auf diese Art und Weise dem Bild etwas mehr Pep verleihen. Und damit wären wir fertig mit unserer Zeichnung von Uzumaki Naruto. Ich bedanke mich ganz herzlich dafür, dass ihr zugeschaut und natürlich auch mitgemacht habt. Wenn ihr möchtet, dann könnt ihr natürlich das übliche Zeug machen, wie einen Kommentar und ein Like da lassen. Würde mich persönlich wahnsinnig freuen. Und wenn ihr mehr davon sehen möchtet, dann schaut auch gerade mal auf meinem Kanal vorbei. Dort gibt es zu fast jeder Anime-Serie ein Tutorial. Aber das war's von meiner Seite aus. Soweit, mein Name ist Marcel und man sieht sich zum nächsten Video hier auf meinem Kanal Drawing Like a Sir. Bis dann.